Ich krieg sie schon noch! Und wenn ich dabei draufgehe, kapiert? Ja, Sie kapieren schon, H.P. Lovecraft. Mann, ich bin ein Zivilist, Ich war schon so viele Klippen heruntergefallen. Kommt davon, wenn man sein Buch The Sudden Stop nennt. Es war ganz gut, dass ich May nicht erzählen konnte, wo ich hin wollte. Ich musste die Cops loswerden und das Bergwerk selbst finden. Ja, die Cops, die werren e bissel lästig. Jetzt muss ich auf jeden Fall zum Zugdepot. Und das befindet sich da vorne irgendwo. Gut, eine Seite. Da hab ich mei Bier bald beinand. Aber ich würd mal sagen, darf mer eine Knarre spendieren, oder? Irgendwas passiert. Ja, das passiert. Idioten. Und das war halt die letzte Granate. Scheiße. Wie vor? Ja, nimm das. Bitte. Und ein Revolver. Ganz gut. 18 Schuss. Munition für die Schrotflinte. Haben wir die auch? Na, gibt keine. Wär zu viel verlangt. Ja gut, auf zum Zugdepot. Oh, hey, das da. Bitteschön. Ich lauf mal durch. Gibt's da was? Nee, oder? Scheiße. Ja, wieder. Ich wollt mit der Schlang. Vielleicht kann ich e bissel Munition sparen. Kann das sein? Schon, oder? Ganz fort. Merkwürdigerweise waren die Arbeitslampen der Energiefirma noch hier. Fast schien es, als habe man sie für jemanden wie mich hier. Ja, grüß Gott. Wen sucht's denn? So, der ist fort. Der schmeißt wie ein Wahnsinniger. Scheiße, der blöde Revolver. Alter, voll um. Ja. Vier Kugel braucht der. Was möcht er? Blendgranaten? Revolver. Mehr nicht. Ja, Kumpel, nimm das mit. Die kann er schon tragen. The Darkness? Wo? Wer? Eine Flinte, ganz gut. Oh, das ist nicht gut. Scheiße, Mann, war nicht gut. Ich will Ihre Hände sehen. Der nuschelt, den versteh ich nicht. Weicht von mir. So, wir mögen. Ja. Ja gut, schlecht ausgegangen. Pass auf, meine Granate. Die müssen die herauszünden. Weiß ich nicht, bringt das was? Scheiße, hat die fünfe oder sechse? schun her. Scheiße, zwo Schuss. Ja gut, war nix. Zefix, is des lästig. Ja, ich glaab, es sin sechse. Ich will Ihre Hände sehen. Pass auf, Granate. Ja. Ich mag behaupten, des war gar net so schlecht, aber jetzt bin ich gleich tot. Geh weg, du Hirn. Geh mit um. Scheiße, der Große. Ja, Kollege. Geh mir her da. Oder bist du schüchtern? Nee, oder? Oh. Zwei Schuss und er lebt noch. Alter. Ich brauch dringend Munition. Ein Schuss hab ich noch. Ja, gut. Oh, irgendwas passiert. Jetzt möcht der, wo möcht er denn hin? Da hinten. Ah, ich seh schon, es gibt wieder Trouble. Da is mein Aufzug, ich darf hier, ha? Was haben wir versteckt? Nix. Und da vorn gibt's eine Seite, oder? Weg das. Für meine Sammlung. Ja, da is er, der Train. Batterien, Revolvermunition, Munition für die Schrotflinte und Lithiumbatterien. Hallo? Er ist der größte Dickschädel, den ich kenne. Wer? Alice? Alice? Alan. Alan. Ich habe solche Angst. Lässt mich im Dunkeln stehen. Ich brauche Hilfe. Ich sehe dich an, Alan, und das bist nicht du. Etwas anderes. Sieht mich durch deine Augen an. Alice, ich bin hier. Ich habe solche Angst. Lässt mich im Dunkeln stehen. Geht alles den Bach runter. Vorsichtig sein. Kooperieren. Ja, Alice, der Platten hängt. Die Verbindung war extrem schlecht, aber das war nicht alles, was an dem Anruf nicht stimmte. Sie hatte unecht geklungen, aber sie hatte angerufen. So, des nehmen wir mit. Und dann muss ich rechts umgehen. Was gibt's denn dann da hinten? War das eine Abkürzung? Oder gibt da Goodies? Aha, seht das? Ich spür Nase. Das hab ich gerochen. Pass auf, Muni. Noch mehr Muni und ein Kistel. Batterien, ach so, brauch ich nimmer. Wie schaut's denn aus mit Blendgranaten? Hammer koni, gell? Scheiße. Oh, wer is denn des do? Ein Besucher. Was hat er davon, der Penner? Oh, nur der Freund. Ja, geht noch her do. Für jeden Deppen Blei. Ja, das blöde Zugdepot. Weiter vorn sah ich eine Eisenbahnbrücke und am Ufer gegenüber eine Art Lagerhaus. Ich hoffte, dort ein Auto zu finden. Am Ufer gegenüber ein Lagerhaus. Ja, do drüben. Oh Gott, muss ich do ummikrieche. Scheiße. Wahrscheinlich geht's mir wieder ans Leder. Oh, es rumpelt. Und ich glaub, es ist nicht Godzilla. Es ist ein Zug. Ein bissel marode, hä? Die ganze Sach. Die Dunkelheit, die mich verfolgte, wurde stärker. Und sie vereinnahmte alles auf ihrem Weg. Vorsicht! Komm her, drauf. Weiche von mir. Also mit dem Müll do. Muss ich besänftigen. Scheiße, jetzt hat mich der geschlungen. Gegenüber eine Art Lagerhaus. Ich hoffte, dort ein Auto zu finden. Zefix. Alan, das war peinlich. Ein sehr peinlicher Tod. Das sollt er am besten in sein Bichernick niederschreiben. Damit kann er sich blamieren. Die Dunkelheit, die mich verfolgte, wurde Ja, die Dunkelheit. Und sie vereinnahmte Die geht mir auf den Wecker. Wo geht denn raus? Mann. So böses Gitter, hör drauf. Gitter. Weg do. Da rum, du Kruzifix. Bitte lauf. Scheiße. Gegenüber eine Art Lagerhaus. Ich hoffte, dort ein Jetzt hat mich der Müll von hinten erschlungen. Follow. Ja. Folge mir in den Tod. Ja, da fliegst du herum. Die Dunkelheit, die mich verfolgte, wurde stärker. So, gradaus. Und sie vereinnahmte alles auf ihrem Weg. Ich darf mal sagen, ich muss den Müll kaputt blenden, oder? Echt? Kacke. Scheiße. Das blöde Rohr. Bissel lästig, oder? Würd ich sagen. So, was sagst du jetzt? Gibst du Ruh? Oh. Nee, Fassel. So, das is fort. Das noch. Und draußen is auch noch was, das mich plagt. Wie schaut denn aus, Müll? Lass mich in Ruh. Wer? Au! Ein Fassel aufs Hirn. Zefix, hör du auf. Da is der Müll schlimmer als Zombies. Wart einmal, eine Seite. Die hab ich noch nicht gehabt. Wart einmal. Welche war's denn? War's die da? Selbst nach all der Zeit kochten beim Night Springs Titellied zwiespältige Gefühle in mir hoch. Es war mein erster echter Autorenjob gewesen. Barry hatte jemanden gekannt, der jemanden kannte. Und plötzlich war ich einer der Autoren bei der Show. Ich hatte mich immer für den Job geschämt. Ich dachte, das sei Müll. Ich wollte Künstler sein, ein Romanautor. Damals war ich sehr naiv. Ich brauchte lange, bis ich stolz auf meine Arbeit sein konnte. Ja gut. So viel da dazu. Ja, da sagt ein Lagerhaus. Ah, das is da vorne. So, nächste Seite. Als Teenager, als mein Interesse am Schreiben begann, war Stephen King eine Quelle der Inspiration für mich. Ich dachte an all die Dinge, die in seinen Büchern lebendig wurden. Niemand ist in einer guten Horrorstory sicher, schon gar nicht die Hauptfigur. Das macht den Spaß daran aus. Das hier war kein Spaß. Die Dunkelheit verleibte sich alles ein und sie rückte näher. Eine Hochleistungstaschenlampe, geil. Ja, nimm. Jetzt. Die besser, oder was? Und da haben wir, ist es ein Wasserturm, hä? Schnell weg da. Nicht, dass er mir aufs Hirn fällt.